dicken Dank dafür. Das, was wir von hier aus in aller Stille unternommen haben, ist ausgeklungen in einem großen Willkommen, in einer großen Begeisterung der Nationen der Welt. Was wir vollenden durften, den Flug von Ost nach West, haben wir im Vertrauen auf deutsche gründliche Arbeit, im Vertrauen auf unser liebes deutsches Vaterland und aus Liebe und Hingabe für diese geheiligte Heimaterde unternommen. Wir sind Gott dem Allmächtigen dankbar, dass er uns den Flug hat gelingen lassen. Wir bringen Ihnen hier in allererster Linie aus dem großen, mächtigen neuen Kontinent Amerika ganz besonders von dem großen amerikanischen Volk die Grüße und von all unseren liebes Stammenbrüdern heiße, heiße Grüße in die alte Heimat. Hoch Deutschland hieß es doch, grüßt mir die alte Heimat aus alt und jung. Wir haben erst einen Begriff bekommen von dem, was deutsches Blut dort hinüber in die neue Welt gegangen ist. Das, was deutsches Blut dort drüben in der neuen Heimat und für die neue Heimat geschaffen hat. Die haben uns weit überflügelt in Größe und Macht. Aber sie werden von uns immer wieder neues Blut und neuen Geist brauchen können. Unser Bestes immer wieder geben, um dort drüben mit wettzueifern mit dem amerikanischen Volke. Herr Botschafter, nehmen Sie unseren heißesten Dank für das, was das amerikanische Volk uns getan, uns gegeben hat, für den großen, guten Willen, den Sie uns gezeigt haben, dadurch, dass die Soldaten von vor 10 Jahren heute an uns defilierten, dass wir die hohe Ehre hatten, an die Besten aus diesen Reihen die Auszeichnungen, die Ehrenkreuze und die Siegesbecher verteilen zu dürfen. Millionen von Grüße und Willkommen und anderen Gaben haben sie uns gegeben. Sie haben unser Herz übervoll gemacht, dass unser Mund niemals den Dank aussprechen kann. Möge die Brücke durch die Luft, deren Pfeiler in Irland liegt und von diesem Irland, von dem ich ihn hier seinen besten Piloten, Herrn Major Fitzmaurice, vorstellen darf. Mögen diese Brücken ewige bleiben, möge die Freundschaft, die wir haben, empfangen dürfen, möge sie wieder hinüberwallen über den wogenden Ozean und mögen sie in der ganzen großen Welt bei allen Nationen Widerhall finden. Das walte Gott! Vor einem Jahre stand ich stolz und froh auf diesem Platz zur Begrüßung zweier meiner Landsleute, Chamberlain und Levine, die ersten, die den Ozean von Amerika nach Deutschland überqueren.
Es war das dritte Mal, dass der Atlantische Ozean in der Richtung von Westen nach Osten überquert worden war. Da Lindbergh vor kurzem von New York nach Paris geflogen war und im Jahr 1919 Alcock und Brown von Neufundland nach Irland flogen. Heute habe ich die Ehre und das große Vergnügen, im Verein mit den Vertretern Deutschlands und Irlands, ihre Landsleute, Kapitän Köhl, Baron Hörnfeld und Major Fitzmaurice, bei ihrer triumphalen Rückkehr von einem einzig dastehenden und glorreichen Sieger der Lüfte zu begrüßen. Von den erfolglosen Versuchen, den Atlantischen Ozean von Osten nach Westen zu überqueren, welche den ihrigen vorausgingen, nicht abgeschreckt, haben sie ihre Pläne mit deutscher Gründlichkeit fertiggestellt. Und im deutschen Flugzeug, die Bremen, im Kampf mit Wind und Sturm und Regen und Schnee, flogen sie von Irland nach den eisbedeckten Regionen von Greenlee Island in Amerika. Der öffentliche Jubelschrei, der ihren Erfolg in Amerika begrüßte, die Herzlichkeit des Empfanges, den sie erhielten, der uneingeschränkte Enthusiasmus seiner ganzen Nation, deuten sehr treffend auf die große Seite des Geschichtsbuches der Abenteuer und Taten, die für ihre heldenhafte Tat reserviert ist. Es war fürwahr eine wunderbare und ergreifende Leistung. Und in dem sie taten, was noch nie vor dem getan war, gaben sie uns einen neuen Begriff der Menschenkraft und flößten uns die Hoffnung, noch größere Siege über die Natur in Zukunft ein. Lasst uns große Taten und berühmte Männer preisen, ja auch ihre Vorfahren. Ich möchte jedenfalls, indem ich diese Heldenehre der Deutschen und auch der irischen Rasse huldigen, die in so großen Masse zum Blut des amerikanischen Volkes und zur Macht und Größe der amerikanischen Nation beigesteuert haben.